Wie lautet Ihr Befehl? Ich sage Se mal, Duffy. Da sind die Amis unterwegs. Der Vincent, wo möcht der hin? Pass auf, da komm ich auf, oder? Wird gemacht. Sag mir du mich. Ist das gar kein Regen, der hier runterprasselt? Pass auf, wer muss mir die Säcke übernageln, bevor die lästig werden. Da ist nochmal V3. Geht da noch nix? Ja? Ich glaub, ich sollt mir noch eine gönnen, ha? Zu Ihren Diensten. Mona, ans Werk. In deine Augen sehen. Haut se weg. Ja. Forschung abgeschlossen. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Bumm, hinauf. Ein Packbunker, praktisch. Wird gemacht. Ist das gar kein Regen, der hier runterprasselt? Aber mit den bündelten Kräften kriegst du's durch. Ja, dann. Vorwärts, Jungs! Hier ist die Funkstation, Herr Kommandant. Die Funkstation. Gewehrschütze angetreten. Ich bin auf dem Weg, Herr Kommandant. Schau mal, dass du rumkommst. Wie lautet das Angriffsziel? Ich brauche ein anderes Ziel. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Freunde, auf die Sau. Wie kann ich helfen? Das ist mein Kumpel. Wir fahren los. Komm mit mir doch. Leute, das Nachschubzentrum, das haut er schon wieder. Angegriffen! Kommen Sie da um, oder? Flakbunker. Ja, ballert rum, schön, mir wurscht. Da ist er beschäftigt. Ein neues Ziel. Aber die Sau da unten, ha? An unseren Ohren zischen Kugeln vorbei. Pass auf, Tiger. Die stecken ein bisschen mehr ein. Artillerie hier. Zielrichtung, Entfernung. Wir befolgen Ihren Befehl. Was passiert da? Wir werden angegriffen! Wie lautet das Angriffsziel? In der Liste. Egal. Erwarte Ihren Befehl. Ja, der baut mir da eine V-Raketen einfach. Bereit für jeden erhältlichen Einsatz. Sie ruinieren mein ganzes Werkzeug! Oder nicht? Geht fix. Ihr Befehl, Herr Kommandant. Du kannst doch nicht! Bereit zum Feuer! Komm, wir greifen noch. Alter, meine Helden noch nicht gefunden, oder wie? Toll. Warten auf Ihre Befehle! Kann ich gleich noch produzieren. Bereit zum Feuer! Es ist unser Hektar! Ja, Herr Kommandant! Feuer! Vernichtung! Scheiße, schön, der Mattel. Wir werden angegriffen! Setzen uns in Bewegung. Pionier zur Stelle. Sehr gut. Eiserne Faust, Meine Helden. Alle futsch. Zum Glück dot er nochproduzieren. Wir werden angegriffen. Fahren zum Zielpunkt. Bei der Luftabwehr, du Affe. Der baut gleich wieder, gell? Unsere Geschütze sind hungrig. Ja, Buam, Stellung halten. Ist eingetroffen. Wir werden angegriffen. Es ist sehr bewölkt. Wir brauchen dringend die Flugabwehr. Gute Wahl. Muss etwas konstruiert werden? Das is aber, Kumpel, wie schaut denn aus? Machen wir den da hier. Herr Kommandant. Sie schießen auf uns! Jetzt aber. Ihre Gebäude werden angegriffen. Gebäudebau abgeschlossen. Alter, da war mein Flakbunker. Der is wieder fort. Ist das ja kein Regen, den wir verpassen? Ist eingetroffen. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Maximale Truppenstärke erreicht. Maximale Truppenstärke erreicht. Mein Blick ist stets gen Himmel. Meine Flugabwehr hab ich, gell? Verfügbar. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen, auf uns! Vernichtung! Alles klar! Jetzt wird grad der da unten lästig. Kraftwerk wurde gesprengt, Herr Kommandant. Jetzt können wir die Generäle nicht mehr erreichen. Truppenstärke erreicht. Da bin ich gescheitert. Oh Gott. Also, Buam, ein Reinfall. Wir benötigen mehr Luftabwehr. Das weiß ich jetzt. Artillerie hier. Pass auf, drei Stück. Muss etwas konstruiert werden? Den brauchen wir. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Setzen uns in Bewegung. Zielrichtung, Entfernung? Den nehmen wir mit. Selbstverständlich, Herr Kommandant. Wir werden angegriffen. Abgeschlossen. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Bei der Wirbelwind. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Bei der Bodenangriff aktivieren. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Forschung abgeschlossen. Schweres Gerät bewegt sich. Freunde, an die Front. Jetzt geht's rund. Werkzeugkasten einsatzbereit. Jawohl, Herr Kommandant. Ja, is ein bissel lästig, gell, mit die Flugzeuge. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Der Schnee behindert die Sicht, Herr Kommandant. Pass auf, meine Artillerie, die sitzt zusammen. Maximale Truppenstärke erreicht. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Pionier zur Stelle. Warte mal, jetzt mal erobern. Ja, ja, und wobei, ich bin falsch. Ich höre. V-Rakete verfügbar. Wir frieren uns hier den Hintern. Eine neue Anweisung? Pass auf, der weg. Drei von denen. 150 Stück sin a bissel knapp gehabt, gell? Passt schon, mit drei Stück kriegst du's klar. Kann ich mich nützlich machen? Feindliche Flugzeuge! Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Ihr Befehl, Herr Kommandant? Bombe schaut aus. Steht was so, ne, oder? So gut wie erledigt. Ja? Herr Doktor Preis. Ihr Befehl? Geh mal wieder da. Wir werden angegriffen! Ihre Gebäude werden angegriffen. Dort kommen die Deppen von hinten, gell? Praktischerweise. Wo ist der Feind? Für den Sieg! Aber die Säcke sin kaputt. Voller Einsatz, Herr Kommandant! Passt schon. Bereit, Herr Kommandant. Zu Ihren Diensten. Bumm, ich bin bereit. Hellmann zur Stelle. Bereit, halt bereit. Wir stürmen. Wenn ich unbedingt gebraucht werde, ich werde tun, was ich kann. Mann, jetzt sin wir besser aufgestellt. Wer schießt da so? Ja, der Depp. Eiserne Faust, Eiszeit bereit! Großrahmen bereit! Zu Ihren Diensten. Wie lautet das Angriffsziel? Herr Kommandant. Komm, warten. Ja, mit dem weg. Befehl wird ausgeführt. Aber er schluckt schön. Ausgeschluckt. Niemand kann uns aufhalten. Muss etwas konstruiert werden? Es ist sehr bewölkt. Nicht viel zu erkennen. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Wie schaut's aus? Schau, oder was? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Die V-Rakete, hau die da rein. Hey, die da drüben dürfen nicht fallen, gell? Dann scheitert die. Das hat man natürlich nicht verraten. Der Trottel von hinten, oder wie? Und Trottel von vorne. Wir werden angegriffen! Alter, sie müssen Deckung holen. Sie müssen Deckung geben. Wie lautet das Angriffsziel? Jawohl, Herr Kommandant. Artillerie bereit, Herr Kommandant. Die Wolken unter die Lupe. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Ihr Russen, ich komm jetzt. Beide nochmal. Wo mal? Kann ich schon, oder? Wenn wir uns nicht bewegen, sehen wir vielleicht, wie ein lebloser Da vorne auch spazieren. Dann irgendwas. Um was geht es? Wird Zeit, einen Vogel vom Himmel zu holen. Zu Ihren Diensten. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Niemand kann sich solidem Stahl entgegenstellen. Ihre Gebäude werden angegriffen. Er greift da. Komm, gell? Hier ist die Funkstation, Herr Kommandant. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Warte auf Ihre Befehle. Zu Ihren Diensten. Hellmann zur Stelle. Aufpassen, ihr Soldaten! Alter, guck mal, wer da abgeht. Was kommt denn bewegen? Unsere Geschütze sind unsicher. Aufpassen, Jungs! Ich brauche ein Angriffsziel. Wo soll ich hin? Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Warte, Feind von hinten. Feind von hinten. Wird ausgeführt! Scheiße, ich hab schon wieder nix. Jetzt, wo ist er? Was hat die gemacht? Ja? Haben wir noch einen? Nicht, gell? Meine Finger werden langsam taub. Bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Meine Finger werden langsam taub. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Gebäude eingenommen. Ich werde angegriffen. Das ist mal gefährlich da unten. Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Und den brauche ich auch noch, wir. Gebäudebau abgeschlossen. Pionier zur Stelle. Pass auf, der baut da eine V-Raketen her. Da oben sind die gut. Vorne Stellung halten. Wir haben's gleich. Primäres Missionsziel erreicht. Jawohl. Das Kraftwerk gehört uns, Herr Kommandant. Die Funkstation ist einsatzbereit. Das werde ich gleich ausprobieren. Hauptquartier, bitte kommen! Wir sind umzingelt! Die Russen haben uns reingelegt! Bist du das, Roland? Verdammt, ich wusste doch, dass etwas schiefgehen wird. Keine Panik. General Wells und ich sind schon auf dem Weg. Wir haben eine neue deutsch-amerikanische Armee mit Superwaffen aufgestellt. Du musst die Stellung halten, bis wir da sind. Das gilt auch für Sie, Lynch. Halten Sie durch, bis wir angekommen sind. Wir zeigen den Kommunisten, wie eine richtige geheime Superwaffe auszusehen hat. Haltet die Augen auf, Hellmann. Sowas wie das, was Wells anschleppen wird, hast du noch nie gesehen. Primäres Missionsziel erhalten. Da rüber mit dem Panzer daher. Warte mal, ja, das. Überleben. Wie lang? 5 Minuten? Packen wir. Aber wir brauchen werden angegriffen. Eine Flugabwehr. Mein Blick ist stets gen Himmel. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Burm, auf da. Ich bin zu allem fähig. Wir werden angegriffen. Na, Kumpel, mach weiter. Ihre Gebäude werden angegriffen. Der Wodka-Händler mit dir doch. Gebäudebau abgeschlossen. Eine Stopferkörper oder wie? Bei der dreimal Hummel. Wie schaut da aus? Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. So, gleich mal abwerten. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Hellmann zur Stelle. Ihre Gebäude werden angegriffen. Wir warten auf Ihre Befehle. Ich höre. Sehr fix. Es ist meine Pflicht, Ihren Befehlen Folge zu leisten. Meine V-Rakete ist fort, oder wie? Sehr gut. Ihre Gebäude werden angegriffen. Wohin soll ich vorrücken? Ja, das Gute ist, da drüben bin ich beschäftigt, gell? Und da unten so ein Schuss mal raus. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Maximale Truppenstärke erreicht. Ihre Gebäude werden angegriffen. Wo ist der Feind? Ja, wo ist denn der Feind?